Der neue Turbomax Gartenschlauch. Einfach Wasser aufdrehen und der Turbomax verlängert sich auf das bis zu dreifache seiner Länge. Noch robuster, noch widerstandsfähiger, knickt nie. Durch Wasserdruck verlängert sich der Turbomax automatisch und liefert einen starken Wasserstrahl. Auch für Grobelverschmutzungen. Und ist nach Benutzung ebenso schnell wieder verstaut. Vergessen Sie Ihren alten Schlauch. Holen Sie sich den neuen Turbomax Gartenschlauch. Noch robuster, noch besser. Ab 19,99 Euro. Untertitelung des ZDF, 2020